Jedes Jahr im Sommer geht's fürs Flyers-Team ab nach Schwedisch Lappland. Aber dieses Jahr stand was ganz Besonderes auf dem Programm. Wir haben uns einen Helikopter gebucht, um uns mitten in der Wildnis aussetzen zu lassen und dort auf wilde Bachforellen und Saiblinge zu angeln. Wir sind da, Jungs! Mal schauen, was jetzt so passiert die nächsten Tage. Wer wird zuerst gegessen? Und Simon, guck mal. Hast du dir schon Gedanken um die Toilettensituation gemacht? Ich drück ab eine Woche. Und danach kommen so Feuerbriketts. Also der Hund hat auf jeden Fall den Campplatz schon mal von Rentierscheiße befreit. Was? Ich? Wahnsinn! Ja, du hast auf jeden Fall ganz dick abgeräumt. Ich dachte mir auch mal so zwischen uns Arschloch. Ich hab mir gedacht, geil, jetzt geht einiges. Da sind gerade große Fische. Und dann höre ich nur, wie Stefan ruft, großer Fisch. Er kommt! Yes! Alter! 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 Alter, fuck! Alter! Ole? Yes! Was für ein Schlacht. Bam, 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 bam. Fish food. Ole, der Outdoor-Koch. Heute
Forelle in Zeitungspapier. Ah, was haben Sie denn da vorbereitet? Also ich habe schon mal einen Fisch gefangen Arschloch. und den habe ich schon mal auf ein Zeitungspapier gelegt. Und jetzt kommt hier noch Salz und Pfeffer drauf. Wichtig ist, der Fisch darf nicht trocken sein. Und die andere Seite kriegt nichts ab, oder was? Ruhig bleiben, ne? Und jetzt wird er gut eingepackt. Damit ihm nicht kalt ist. Ja, der kommt dann gleich direkt auf die Glut. Aber Ole, machst du den so in diesem trockenen Zeitungspapier ins Feuer? Nein, wir machen es natürlich noch ein wenig nass. So, und das war's jetzt, oder was? Jetzt kommt Ladung Nummer 2. Und warum nimmst du dann nicht die Bildzeitung von dir, Ole? Die muss ich ja noch lesen. Also, mein Opa war so geil, der hat sich früher immer die Bildzeitung gekauft wegen dem Politikteil. Ich glaube, der war immer nur heiß auf die Titten. Wie viele Lagen nimmst du da? 3. Das Entscheidende, warum es auf 3 Lagen sind, wenn die mittlere anfängt zu brennen, dann ist der Fisch fertig. Aber wie erkennt man das jetzt, dass die mittlerste brennt? Natürlich gemerkt, was da drauf stand. Ein Schnacker, Alter. Ey. Okay, also ich würde sagen, wir schauen uns dann gleich das Ergebnis an. Oder hast du noch irgendwas zu sagen? Das Feuer sollte wirklich Glut sein und kein brennendes Feuer mehr. Und ein Tipp von mir noch, das Feuer sollte an sein. Hajo, geht so, oder? Sehr gut. Sehr gut. Super gebacken. Auf den Punkt. Komm mal essen. Ey, horcht mal. Geil, oder? Der Otter. Der rote Otter sprach und hob die Hände. Habt ihr noch nie was vom Ottertum gehört? Otter, wo war denn das? Was sagt der Otter, wenn er keine Fische fängt? Dann sagt er erstmal gar nichts. Er setzt sich einfach nur ruhig irgendwo in die Ecke und versucht sich mit der Natur zu trösten. Gelingt nicht immer. Bisher gestaltet sich das ziemlich zäh für mich. Problem ist, es ist jetzt der 4. Tag und die Erwartungshaltung, die war enorm hoch. Da haben einige die Messlatte schon extrem hochgehangen. Also ich glaube nicht, dass ich irgendwie einen 60er Fisch hier fangen werde, aber zumindest ist es schön zu wissen, dass es sie gibt. Aber ja, bis jetzt ist es einfach wunderschön. Ich meine, es ist auch ein Traum, einfach in so einem Setting fischen zu gehen. Der Otter hat zugeschlagen. Alter, schöner Fisch. Alter, ist das ein dicker Fisch, Stefan. Der Bann ist gebrochen! Der Otter! Bist du zufrieden? Ja, Mann. Jawohl. Geil, Das ist aber ein kleiner Fisch. Das ist aber ein wirklich süßer, kleiner Saibling. Der erste. Das ist mein erster Saibling, Kinder. Und was für eine Schönheit. Ole, danke. Also,
Wir haben uns gerade angeschaut, Ole und ich. Wir haben etwas länger nicht mehr geduscht, weil es so kalt war. Und weil wir keine Dusche hier hatten. Genau. Hier, zeig mal dein Vogelnest dahin. Ja, das habe ich schon rausgemacht, oder? Nee. Das ist wieder... Das geht nicht raus. Ja, okay, also das Problem ist halt, wir haben hier irgendwie keine Dusche in der Wildnis. Deswegen sehen wir jetzt nicht 100% frisch aus. Wenn ihr eine Idee habt, wie viele Tage wir nicht geduscht haben, dann schreibt es mal in die Kommentare. Ich habe schon ganz schön lange gewartet, bis ich meinen großen Fisch gefangen habe. Es war auch so, man guckt so, okay, der Nachbar, ja, der Ole fängt gut. Boah, der Ole fängt ganz gut. Fuck, fängt der Ole gut. Wann ist denn eigentlich mal meine Zeit dran? Und letzter Tag, letzter Wurf, oder? Und wenn ich irgendwie an einem Spot aufhöre zu fischen, sage ich, okay, noch 3 letzte Würfe. Ich mache 3 letzte Würfe. Beim letzten Wurf, ich wusste, die anderen warten auf mich. Am letzten Tag fange ich meinen größten Fisch hier. Zieht euch mal diesen wunderschönen Fisch hier rein. Wenn so ein Fisch das nicht wert ist, was dann? Hä? Unglaublich, was ich für Adrenalin gerade ausgeschüttet habe. Yes. Ich bin mal ausnahmsweise sprachlos.